Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video von Clash Royale mit. Marathon. Ja, und wie ihr schon seht, spiele ich mit Meriton und würde sagen, machen wir ein Testspiel mit Schiffe versenken, oder? Jo. Okay, Okay, fang mal an. Ich bin so aufgeregt. Nee, Spaß. Viel Glück. hier. Was ist? Das war von dir eine schlechte Idee. Weißt du warum? Weil wir auch, Mann. Egal. Ja, Leute, vergesst den Kanal nicht zu abonnieren und liken. Ja, abonniert sind. Er hat euch nichts Schlimmes angetan. Aber mir ist schon hat mein Herz gestohlen. Oh mein Gott, das war so knapp. Schreibt in die Kommentare, ob ihr wieder ein WWE-Video sehen wollt. Oh meine Güte. Du gehst sonst zu. Ja, wie ihr Leute schon seht, rechts, wo meine Kronen stehen, wie viel ich habe, steht jetzt eine Uhr, damit weiß ich, wie viele Minuten wir sind. Jetzt habe ich immer verkackt. Und habe immer müssen was rausschneiden. Warum? Ja, weil immer über 15 Minuten war. Und man darf nicht, Nee. man soll nicht über 15 Minuten. Oh, wir sind fast ganz gleich. Der erste kommt nicht weg, oder? Nein, leider. Oh mein Gott, warte. Ich habe bei meinen Zeiten Dauer hin. Nein, warte, ich will was Cooles versuchen. Stör mich bitte nicht. So, warte. Nein, das geht sich nicht aus, wie viel Pech man haben kann. Ey, was? Mann, ich konzentriere mich nicht daran. Ich hätte da mal Blitzschießen sollen. Der erste Kampf ist für mich gut abgeschlossen. Machen wir noch einen. Wir müssen noch eine Revanche. Ich mache zuerst mal meine Free Chest auf. 78 Gold. Das hier kann ich hoffentlich. 2 Gems. Ein Hogrider. Und 9 Sepp. Und wie ihr jetzt in den letzten Videos sehen wollt, wollte ich schon billig, oder mein Traum wäre, live eine Liege zu ziehen. Und dann dann Blind Copy Challenge. Kennst du das? Für dieses Video 5 Likes. Kennst du Blind Copy Challenge? Hast du die schon? Nein, du gehst in den Top 200 besten Spieler und kopierst dir ein Deck, ohne das nachzuschauen. Und gehst auch sofort in Angriff und du weißt nicht, welches Deck er hat. Mhm. Mach mal. Ja, es gibt ja jetzt so eine neue Karte und wie die heißt, sagt euch jetzt Meriton. Goblin Gang. Übersetzt auf Deutsch Kobold Gang. Bitte. Ja, du bist wieder 3000 vorne und jetzt wieder mehr. Ja, diesmal habe ich mehr Elixier, obwohl eigentlich solltest du mehr haben. Ich hätte schon mal meine erste. Wie viel Elixier hast du jetzt? Jetzt habe ich eins. Zwei habe ich. Ich hab 0. Jetzt habe ich 1. Jetzt habe ich 2.
Krieg ich mehr. So wie. Dann kriegst du nicht. Komm einmal noch. Musst du die zerstören? Ich muss alles machen. Ich verstehe nicht, warum Knall oder Sepp eine getan hat. Ich habe reingetan, weil es passiert echt manchmal, dass der Dumm nur 40 AP hat, das heißt, Schieße und da kostet er nicht so viel. Also ich habe eine Pumpe und das ist aber Elixier-Time. Das heißt, es schaut bei mir besser aus. Ja, komm, GG. Ich glaube, der Kampf geht gleich mal an die. Ich lasse dich los. Wenn. Das verloren. Ach, GG. Warte, ich glaube, ich gewinne. In 3 Sekunden schieße ich die Rocket. 1, 2, 3. Ich will verloren. Nein. Ich komm. Ja. Ich habe eine Idee. Also, die nächste Challenge wäre, ich und Mary, also Terto, spielen und wir setzen gleichzeitig die Rocket und probieren einen Unentschieden rausholen. Okay, komm. Also man soll auf die Seite, also nichts anderes auf den Mitteldauer setzen. Ja, okay. Ich hab gleich mal Rocket. Ich hab keinen Rocket. Hast du einen Blitz? Ich habe eine Rocket, ja. Was? Nein, Blitz. Also kein Rocket auf der Hand. Ich setze mal so. Das hab ich auch nicht, Mann. Ja, setz irgendwas aber auf die Seitendauer. Oh. Nicht auf in Mitteldauer. Ja, das hab ich ja gerade gehört. Ja, schieß schnell die Teile, wenn du sie hast. Jetzt hab ich die Rocket. So, Okay. Bisschen. Warte, du musst. Nein, das war schlecht. Warte, ich schieß ein Sepp. So. Warte. Okay, wir sind aber nicht gleich. Warte. Schieß nachher die Pfeile und ich schieß nachher auch 2 Seps. Ich hab keine Pfeile. Ja, dann. Ach, hast du das mit? Oh, scheiße. Hast du Flügel, Rakete oder Pumpe? Ja, du setzt einfach irgendwas irgendwo hin, was nicht wichtig ist. Haben wir mit Rocket? Okay. Ja. Komm, fangen wir nochmal neu an. Ja, komm. Ich besieg dich schnell. Machen wir das kurz so. Ich dachte mit allen Truppen, dass wir unentschieden machen. Nein, nur mit der Rocket auf dem Mitteldauer und das andere irgendwo hin. Okay. Auf deine Pumpe. Nee, egal. Versuch, schieß schnell ein Blitz auf meinen Turm. Nur ein Blitz. Ich hab keinen Blitz. Ja, hast du irgendwas mit? Mir passt so. Warte, chill mal kurz. So, ich glaube, jetzt sollten wir gleich sein. Ja, okay, fangen wir jetzt schon an. Was? Mit Rakete. Ich hab das und kann ein bisschen von dem. Warte. Dann setze ich, ich setze Rakete. Vielleicht ist es gleich. 2000, was? Ich hab. Die Pfeile passt. Ja, ich glaube, das geht sich nicht aus. Ja, egal, ich habe noch ein Bild. Nicht ganz. 9. Ich habe noch nicht. Warte, tu deine Pumpen weg. Jetzt. Okay, warte, ich hab Sepp. Nein, du. Egal, ist ja egal. Jetzt geht's hier dabei. Warte, ich tu noch ein Gift, dann geht es, glaube ich, aus. Was an? Ein Gift, dann geht es, glaube ich, aus. Nee. Aber knapp vielleicht, nein, setz noch ein Sepp. Was? Was? Setz noch zu, ja, es geht in den Himmel raus. Warte, ich setz Sepp und Pfeile.
setzt ein Gelb und ich setze Beine. Das sind wir, glaube ich, circa gleich. Was? Das ist war, glaube ich, genau gleich. Na? Nein, ganz. Ich glaube, das war Spiegelgelb. Du musst jetzt aufpassen. Jetzt hast du Rakete auf der Hand, Spiegelrakete. Nein, was machst du? Ja. Warum macht man nicht gleich? Okay, dann würde ich sagen, machen wir das jetzt nur mit der Rocket auf dem Mitteltower und das andere irgendwo hin. Ja, dann geht's schneller mit den anderen mit. Jawohl, Okay, ich sage einfach, dass wir es gleich irgendwie hinkriegen. Okay. Man muss schauen, wenn man da Rocket drin hat und schauen, dass nichts auf irgendwas geht. Also ich habe jetzt schon eine Rocket. Ich nicht. Okay. Ich jetzt einmal eine Pumpe. Für was war das? Hast du schon? Ach so, ja. Hast du schon eine Rocket? Nein, das nicht. Das ist letzte bei mir. Okay, ich habe auch eine Rocket, aber schieß sie noch nicht. Warte. Okay, schieß sie. Eins? Hast du ist schon abgeladen? Ja, wir müssen jetzt nicht gleichzeitig schießen. Später sage ich nach so 1, 2, 3 und dann schießen wir die gleichzeitig. Ich habe noch mal eine Rocket. Ja. 1, 2, 3. Na, die ist zu spät bei mir. Die sind wir aber noch immer gleich. Ja. Ach komm. Du hast ja weggeblüht. Mann. Bist gemein. Jetzt wirst du den Hut auch raus, weil du warst schon nach Hause. Ich hab dir keine Bilder mehr. Nein, komm, nein, zu spät, gleich! Hast du eine Rocket? Ja. Okay, schieß. Hast du auch schon eine? Ja, hab ich. 1, 2, 3. Ah, bis spät. Ich hab noch mal, aber ich muss warten im Galaxy. Ich hab noch eine Rocket. Ich hab 1, Was? 2, 3. Wo ist der hergekommen? Also, okay, ich setze jetzt einmal auf. Jetzt habe ich wieder Rocket. Ja. 1, 2, 3. Warte, scheiße. Ich hatte keine Gesicht. Ich hab noch eine. Ja, warte, zieh mal kurz, weil ich hab keine Gesicht. Okay, 1, 2, 3. Nein! Ich hab bei 4 schon gestartet. Oh, das Wir könnte... müssen mal exakt genau und gleichzeitig. Leute, wenn wir schaffen, 5 Likes beim ersten Versuch. Oh mein Gott, dann 10 Likes, komm. Nee. Schau, das pass jetzt auf den Mitteltower, das sind jetzt auf den Seitentower. Ich hab wieder Rocket. Ja, 1, 2, 2, 3. Mann! Entweder von Zug bei 2 an oder ich bei 4. So, jetzt müssen wir aufpassen. Ich hab wieder eine. Okay. Du anlegen. Hab Aber nicht ich. abdrucken. 1, 2, 3. Nein! Schieß! Ah, geht ihm nicht mehr aus. Okay. Ja, aber egal. Ja, jetzt was wir machen sollen, wir sollen die Filme ganz low haben, dass man mit dem Bett zerstören kann. Und wenn ich ein bisschen zu schnell bin und meine Rocket fast landet, setzt noch das Bett, dann können wir auch gleichzeitig landen. Ja, aber das Video ist jetzt zu Ende. Ich würde sagen, Okay, machen wir das nächstes Mal. Tschüss, bis zum nächsten Mal. Ciao.